Riley und sein Pilotenschein. Riley! Wo verdammt ist der kleine Scheißer? Auf die Kreditkarte meines Vaters und auf meine. Woo! Gott, ich hab kein Sambuca mehr getrunken, seit ich 20 war. Ja! Ich bin der König der Welt! Dann los. Der ist einfach eingeschlafen. Tür aufhalten! Hey Jason, komm rein, komm rein! Du bist irre, Jay! Ich hatte den besten Lehrer! Yeah! Ihr Jungs meint, ihr seid cool. Springt aus Flugzeugen raus, fliegt wie Vögel. Das ist schon cool. Ich mag das Teil. Ist echt ein geiles Handy. Also, den haben wir hier. Grant. Und Jason. Aus Kalifornien? Hm? Na, ich hoffe, dass Mama und Papa euch sehr, sehr lieb haben. Weil ihr zwei Weißbrote echt teuer ausseht. Und das ist richtig gut, denn ich mag teure Sachen. Sorry, was sagst du? Was sagst du? Sag mal, willst du, dass ich dich aufschlitze wie dein Freund? Halt jetzt dein Maul! Okay? Ich bin der mit dem Scheißschwanz. Guck mich an. Direkt in die Augen. Ey, du Sack! Guck mir in die Augen! Du gehörst mir. Das ist mein verficktes Reich. Halt dein scheiß Maul! Oder du stirbst. Was ist, Jason? Jason, was ist los? Warum lachst du nicht mehr wieder oben? Macht das keinen Spaß mehr? Bin ich dir nicht unterhaltsam genug? Weißt du, die Sache ist die, da oben dachtest du, du hättest eine Chance. Weit oben am verfickten Himmel dachtest du, du hättest den Finger am verpissten Abzug. Aber Hermano, hier unten ist es vorbei. Ist okay, ist schon gut. Ich reg mich ab, ich chill. Weißt du, du, moi und dein verfickter Bruder, wir werden viel Spaß haben, während wir auf das Was? Geld warten. Mach den Geiseln keine Angst. Du musst dich um die Abgelehnten kümmern. Ich hoffe, dass ihr zwei nutzlosen Ficker unterhaltsamer seid als eure Freunde. Tada. Bye bye. Fällst du auch immer wieder drauf rein. Dreckiger Pisser! Bist du verletzt? Ich glaube nicht. Wir müssen die anderen finden. Wie? Ich arbeite dran. Ruf die Wache. Ruf die Wache. Tu es. Hey, komm mal her. Was ist? Hey, halte die Fresse, klar? Scheiße. Mann, Alter, der ist tot. Sowas bringen sie einem in der Armee bei. Folge mir. Scheiße, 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 scheiße. Scheiße. Bist du okay? Ja, alles okay. Na komm. Mann, ich lüg doch nicht. Sei nicht so ein Idiot. Das ist ein Junkie. Und seine Eltern haben Geld. Für den kriegen wir mehr als für alle anderen. Ja, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play. Far Cry 3. Und wie ihr seht, müssen wir da gerade ein bisschen schleichen zum Anfang. Weil wir da gerade flüchtet. Scheiße. Hunde. Warte. Stopp! Sei still. Das regt sich der Hund so auf. Der ist wie du. Auch wohl scheiße. Sei leise. Okay. Diese Bohnen tun langsam ihre Wirkung. Wenn du mir sowas zu essen gibst, dann musst du damit rechnen. Oh Gott. Oh, das war ein guter. Ja, und der auch. Nimm So, unser was Zeug haben wir und die denn da? Karte. Und das Handy da auch. Mache Meldung. Hey, ist einer on? So, Weiter. Weiter. Fuck. Halt an. Was? Mann, der Typ steht uns im Weg. Wirf einen Stein darüber. Okay. T. Wupp. Weg. Was zum? Okay, das funktioniert. Dann los. Okay. Ich komme. Scheiße, Mann. So, komm. Los. Wer ist Sehr schön. da? Scheiße, Gwen. Wow. Scheißdreck. Oh Gott, ich kann das nicht, Grant. Jay, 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 sieh her. Ich kann Lisa und Riley und die anderen ohne dich nicht finden. Also reiß dich zusammen. Okay? Okay, tut mir leid. Okay. Ich reiss mich zusammen. Ich lache. Ihr heult und heult noch mehr. Ah, Erinnerungen sind was Schönes. Aber lass dich nicht täuschen. Gott, das sind echt viele, Mann. Scheiße. Das ist dieser Ah. Psycho. Wenn man sich langweilt, wird man schnell wütend. Dann kam der Anruf rein. Fuck, der Anruf. Keiner will bezahlen für euch. Da, verdammt, ey. Ihr seid wertlos. Alle sagten rum und war, dass er in das Zimmer kommt. Und dann brachte er echt zwei Nutten mit. Ich sag's dir. Einfach schön ruhig. Los, los, los. Oh, Ab ins Grünzeug. Ja, ab ins Grünzeug. gute Idee. Haha. Alles Kiffers da, überall. Albtraum. Das ist meine Lieblingsknarre. Wenn die Wir müssen an ihm vorbei. ist, kannst du Wirf einen alles Stein dahin. Keiner kann dich aufhalten. Wenn du so eine Knarre hast und sie einem an die Rübe hältst, weißt du, dass du es ernst meinst. Na, gehen schauen. Wir gehen. Okay. Nein! What the fuck? Ja, super. Das fängt ja schon gut an, ey. Shit. Ja gut, dann schauen wir halt nochmal. Da Schleichen ist halt eh nicht so meine Stärke und das wird auch in dem Let's Play nicht so sein. Zwar werde ich mehr auf Action machen, wie es auch ist. Halt an. Was? Ja, Stein. Mann, der Typ steht uns im Weg. Wirf Stein. einen Stein darüber. Okay. Stein. Weg. Was ist denn das? Eben, wie schon gesagt, in diesem Let's Play wird weniger geschlichen, sondern mehr geschossen. Wieso jetzt rühr doch den Stein? Weg. Was war das? So. Okay, funktioniert. Dann los. Okay, ich komme. Scheiße, Mann. Wer ist da? Scheiße, Gwen. Zum Teufel! Scheißdreck. Oh Gott, ich kann das nicht, Grant. Jay, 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 sieh her. Ich kann Lisa und Riley und die anderen ohne dich nicht finden. Also reiß dich zusammen. Ja. Okay, tut mir leid. Sag ehrlich, was? Ich lache. Ihr heult und heult noch mehr. Ja, und da ich nur Gutes gehört habe von dem Spiel, wirklich nur Gutes. Scheiße. Das ist dieser Psycho. Vergeht. Und wenn man sich langweilt, wird man schnell wütend. Habe ich gedacht, mache ich doch auch mal ein gemütliches Let's Play. Und nehme mir das Spiel vor. Und ja, jetzt mal schauen. Mal schauen, was uns da erwartet. Außer diesen ganzen Hanffeldern da überall. Gute Idee. Siehst du die Knarre? Oh Mann. Ein Tag vorbei. Wirf einen Stein dahin. Keiner kann dich aufhalten. Wenn du so eine Knarre hast und sie einem an die Rübe hältst, weiß der, dass du es ernst meinst. Okay, Ja, und jetzt einfach schleichen. Wir gehen. Okay. Sehr schön. Wo sind wir? Komm, hier durch. Ich bin unschuldig. Ja, es fängt da sehr spannend an, das Ganze. He? Nein, bitte. So, hoffentlich sehen sie uns nicht. Ich bin unschuldig. Wow. Nein, bitte. Wo sind wir? Wir hätten nie blind springen dürfen. Ich hab Ned versprochen, auf euch aufzupassen. Steht da auch, wo Riley ist? Wir werden ihn finden. Wir befreien die anderen. Und dann geht's nach Hause. Ha! Oder auch nicht. Nein, bleib bei mir, Grant. Bitte nicht sterben. Halt durch, Grant, halt durch. Oh Gott. Nein, nein, nein. Grant, Grant. Das gefällt mir. Nein, ich respektiere das. Ich gebe dir 30 Sekunden. Und wenn der Dschungel dich nicht lebendig auffrisst, dann ich. Na los. Was, bist du taub? Was? Sag auf, verfickte Mann, du feiger Sack. Lauf, Forrest. Lauf. Wow. Lauf, Forrest. Lauf. Hey, die schießen auf uns! Renn! Wow. Und los, ab in den Dschungel! Yo. Blöd. Haben wir sie abgehängt? Nein, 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 weiter. Ich muss weg von hier. Los! Oh. Ui. Lauf! So, komm, komm, komm. Sehr schön. Kann man da rauf? Komm, komm, da kann man doch. Sehr schön. Schnell, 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 schnell. Sehr schön. Hey, ist er eh? Ich muss Riley und die anderen finden. Bitte lass sie am Leben sein. Ja. Keine Zeit für euch, sorry. Los, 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 los! Wow, what the fuck? Komm, kill das ich, Mann! Fuck you. Das ist scheiße. Niemand hast du. Los, los, los! Wow! Los, los, los! Nein! Far Cry 3. Ja, da wären wir. Nochmal herzlich willkommen bei Far Cry 3. Ich hab gedacht, ich mache mal wieder ein Let's Play. So schön gemütlich mit euch zusammen ein bisschen gamen. Der Pfad für das Herz ist Dschungel. Folge dem Pfad. Und du wirst die Antwort finden. Wo bin ich? Was zum Teufel? Du bist wach. Na, vielleicht nicht ganz. Dein Arm wurde betäubt. Für das Tatau. Es ist mutig, im Sturm zu schwimmen. Aber ein Sonnenbad am Strand der Piraten? Wahnsinn. Wahnsinn. Du hast das Recht, mich zu töten. Aber ich habe das Recht, dich mitzunehmen. Ich heiße Dennis. Jason. Bangau, Yu, Labalaba. Der Reiher, der Hai und die Spinne. Ich weiß, wer du bist, Jason. Du bist ein Krieger. Und das Tatau wird dir ermöglichen, dein wahres Ich zu enthüllen. Hör zu. Mein älterer Bruder wurde ermordet. Ich muss meinen jüngeren Bruder und vier andere Freunde finden. Komm, Du hilfst mir also? Ich werde dich befreien. Dann wirst du von niemandem Hilfe brauchen. Wie bin ich hergekommen? Ich habe dich am Strand gefunden. Willkommen in Amanaki, Freund. Es ist wunderschön, oder nicht? Selamat, Tengahari. Ich habe Jason Brody hier bei mir. Der Mann, der was lebend entkommen konnte. Deine Flucht ist ein Zeichen, dass das Blatt sich wendet. Und unser Volk braucht dringend gute Nachrichten. Also, das ist ein Volk. Die Insel ruft nur die Stärksten. Sie rief mich. Die Inselbewohner, die Rakyat, akzeptieren mich und sie nahmen mich in ihren Stamm auf. Die machen was her, oder nicht? Sehr hübsch, keine Frage. Ich könnte jede Frau haben, die ich wähle. Aber mein Wille ist auf eine gerichtet. Hier. Geld für Waffen. Oh, Ha. Du willst deinen Bruder retten, richtig? Ich habe noch nie auf jemanden geschossen. Wie sagt man noch in Amerika? Für alles gibt es ein erstes Mal. So, danke. Wo ist er jetzt? Das ist übrigens die Stimme von Jamie Foxx, glaube ich. Ah, da steht er. Jamie, alles klar. So, wir sind also der Jason. Unser älterer Bruder ist gestorben und wir suchen jetzt den jüngeren Bruder und noch vier weitere Geschwister, die, wenn ich das, oder Kollegen, besser gesagt. Die haben da voll ihre Party. Hup, hup. Du, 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 du. Yeah. So. Können wir mal Knarren kaufen. Mal schauen. Was möchtest du kaufen? Ja, was gibt's denn Schönes? 1911. Passt. Habe ich die jetzt? Ah ja, ich habe sie ausgerüstet. Gut, zurück, zurück. Zurück. Oh, da warten noch ein paar Sachen. He? Scharfschützengewehre, Sturm. Schritt! MPs. Ja. Türme online. Ohne die kann ich nichts aus den abgelegeneren Dörfern bestellen. Und glaub mir, die haben genau die Ausrüstung, die du brauchst. Ja, so. Dann folge mir, mein Freund. Hier kommt die Kraft aus dem Dschungel, aus der Insel.